أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es werden zurzeit einige Ereignisse aus dem Leben von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu erwähnt. In den Augen vom heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, hatte Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu solch einen Rang. Und dies wurde auch schon erwähnt und wird aus den Ereignissen ersichtlich, dass der Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, ihn zu seinem Nachfolger bestimmen wollte. Er hatte sogar darauf hingewiesen gehabt, dass Allah Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu zu seinem Nachfolger bestimmen wird. So berichtet Hazrat Aisha radiallahu anha, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, während seiner Krankheit zu mir sagte: Rufe Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu und deinen Bruder zu mir, damit ich ihnen etwas aufschreibe. Ich habe Angst, dass ein Fragender fragt oder Sprechender spricht, dass ich mehr Recht darauf habe. Doch Allah und die Gläubigen werden jeden außer Abu Bakr ablehnen. Dann berichtet Hazrat Huzaifa bin Yaman radiallahu anhu, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, gesagt hat: Ich weiß nicht, wie lange ich noch unter euch weile. So folgt mir und folgt jenen, die nach mir kommen. Und er, Friede und Segen Allah seien auf ihm, wies dabei auf Abu Bakr und Umar. Hazrat Abu Huraira radiallahu anhu berichtet, dass ich vom Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, hörte, dass er sagte: Einst schlief ich und ich sah neben mir einen Brunnen, auf dem ein Eimer lag. Ich zog so viel Wasser aus dem Brunnen, wie Gott es wollte. Dann nahm Ibn Kahafa den Eimer und zog 1 oder 2 Eimer aus dem Brunnen. Er zeigte eine Schwäche beim Herausziehen. Allah bedeckte seine Schwäche und verzieh ihm. Dann wurde dieser Eimer zu einem Behälter. Und Ibn Khattab nahm ihn in die Hand. Ich habe noch nie jemanden gesehen, der mit so einer Stärke das Wasser herauszog, wie Umar es getan hatte. Er zog so viel Wasser heraus, dass die Menschen genug Wasser tranken und zu ihren Häusern kehrten. Somit wies er darauf hin, dass Abu Bakr und Umar seine Nachfolger sein würden. Das ehrenvolle Verhalten von Abu Bakr im Ereignis von Ifk wurde zuvor bereits erwähnt. Hier möchte ich nur auf einen Aspekt eingehen.
Auf Hazrat Aisha radiallahu anha wurde so eine große Anschuldigung gemacht, als ob auf einem Felsen, als ob ein Felsen fallen würde. Doch die Liebe zum Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und die Ehre gegenüber dem Propheten war bei den Eltern viel größer als die Liebe zu ihrer Tochter. Sie haben während dem gesamten Ereignis ihre Tochter in jedem Zustand gelassen, in dem der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, es als angemessen erachtet hatte. Dies ging so weit, dass als einst Hazrat Aisha radiallahu anha zu ihren Eltern ging, Abu Bakr radiallahu anhu sie sofort wieder zurückschickte. In Bukhari heißt es, dass Hazrat Aisha radiallahu anha mit der Erlaubnis vom Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, mit einem Bediensteten zu ihrem Elternhaus ging. Hazrat Aisha berichtet, dass als ich ins Haus trat und ich sah meine Mutter Rahman im hinteren Teil des Hauses und Hazrat Abu Bakr im oberen Teil des Hauses. Er, radiallahu anhu, rezitierte den Koran. Meine Mutter fragte: „O meine liebe Tochter, was bringt dich hierher?" Ich berichtete ihr von diesem Ereignis. Doch ich war erstaunt, dass dieses Ereignis in ihr kein Erstaunen herbeirief. Die Mutter sagte: „O meine liebe Tochter, ich erachte diese Sache, die gegen dich verwendet wird, als eine übliche Sache bei Allah. Es ist sehr rar, dass eine hübsche Frau bei jemandem ist und geliebt wird und andere Menschen keinen Neid spüren und falsche Anschuldigungen machen." Hazrat Aisha radiallahu anha sagt, dass bei ihr nicht das Erstaunen zu sehen war, welches ich hatte, als ich davon erfuhr. Ich fragte sie, ob mein Vater darüber Bescheid weiß. Sie sagte ja. Dann fragte Hazrat Aisha, ob auch der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, davon weiß. Und sie sagte ja. Auch er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, weiß davon. Hazrat Aisha radiallahu anha berichtet, dass ich anfing zu weinen. Hazrat Abu Bakr radiallahu anha hörte mein Weinen und ließ im oberen Teil den Koran. Er, radiallahu anhu, kam herunter und fragte meine Mutter, was mit ihr los sei. Sie sagte, dass sie erfahren hat, was über sie gesprochen wird. Auch Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu fing an zu weinen und sagte: „O meine liebe Tochter, ich schwöre dir, dass du wieder nach Hause gehen solltest." Daraufhin ging ich wieder nach Hause. Im Zuge der Thematisierung des Ereignisses Ifk hat Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu an einer Stelle diese grässliche Intrige und die rühmenswerten Tugenden von Hazrat Abu Bakr erwähnend geschrieben. Wir sollten versuchen zu verstehen, welche Personen es waren, deren Verleumdung für die Heuchler bzw. ihre Redelsführer hätte von Vorteil gewesen sein können und durch welche Leute die Heuchler ihre Feindseligkeit ausleben konnten. Hasu sagt, nach kurzer Überlegung kann erschlossen werden, dass durch die Beschuldigung gegen Hazrat Aisha radiallahu anha die eigene Feindseligkeit an zwei Personen ausgelassen werden konnte. Zum einen der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und zum anderen Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu. Denn von einem war sie die Frau und die Tochter des anderen. Diese beiden Persönlichkeiten hatten eine solche Stellung inne, dass ihre Rufschädigung ein paar Leuten politischen oder wirtschaftlichen Nutzen bringen, beziehungsweise ihrer Feindschaft dadurch Genüge finden könnte. Oder so, dass die Zwecke mancher Personen damit verknüpft waren, die beiden zu verunglimpfen. Ansonsten wäre niemand daran interessiert gewesen, Hazrat Aisha verunglimpfen zu wollen. Allerhöchstens hätten ihre Suten ein solches Verhältnis zu ihr haben können. Also die anderen Ehefrauen des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm,
Man hätte denken können, dass möglicherweise die Co-Wives des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, in diese Angelegenheit verwickelt waren und Hazrat Aisha in den Augen des heiligen Propheten, Hazrat Aisha in den Augen des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, herabzusetzen. Doch die Geschichte ist Zeuge, dass die Co-Wives und Hazrat Aisha radiallahu anha sich überhaupt nicht an dieser Sache beteiligt hatten. Im Gegenteil lautet die eigene Aussage von Hazrat Aisha: Diejenigen von den Ehefrauen dessen heiligen Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, des heiligen Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die ich als meine Nebenbuhlerin und Konkurrentin betrachtete, war Hazrat Zainab. Außer ihr war für mich keine andere eine Konkurrentin. Jedoch sagte Hazrat Aisha radiallahu anha auch: Ich kann die Gunst von Zainab nie vergessen, dass als ich beschuldigt wurde, Hazrat Zainab diejenige war, die am energischsten diesen Vorwurf bestritt. Sprich, wenn jemand feindselig gegenüber Hazrat Aisha sein konnte, dann nur ihre Co-Wives. Wenn diese gewollt hätten, hätten sie sich an der Sache beteiligen können, damit Hazrat Aisha in den Augen des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm fielen und ihr eigener Ruf stiege. Jedoch ist aus der Geschichte bewiesen, dass sie sich komplett aus dieser Angelegenheit heraushielten, also die anderen Ehefrauen. Und wurde eine von ihnen befragt, so tat sie nichts anderes, als Hazrat Aisha zu loben. So wird über eine andere der Ehefrauen erzählt, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, diese Sache von ihr erwähnte. Sie erwiderte: Also ich habe in Aisha nichts außer Gutes gesehen. Wenn also die Möglichkeit bestand, dass jemand seine persönliche Feindseligkeit gegenüber Hazrat Aisha rauslassen wollte, dann hätte dieser jemand eine von den restlichen Ehefrauen sein müssen. Jedoch ist bewiesen, dass sie nichts mit der Sache zu tun hätten. Genauso gibt es keinen Grund dafür, dass Männer Frauen befeinden. Folglich wurde sie beschuldigt, entweder aufgrund jemandes Groll gegenüber dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, oder gegenüber Hazrat Abu Bakr. Den Status, den der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm besaß, konnten ihm die Beschuldiger ohnehin in keiner Weise entziehen. Jene Gefahr, die sie sahen, war, dass sie auch nach dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ihre Zwecke nicht erreichen würden. Und sie sahen, dass wenn jemand nach ihm fähig ist, Khalifa-Nachfolger zu sein, dann nur Abu Bakr. Diese Gefahr witternd, machten sie eine falsche Anschuldigung gegen Hazrat Aisha, sodass Hazrat Aisha in den Augen des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, fällt und in der Folge schließlich der Status, den Hazrat Abu Bakr unter den Muslimen innehat, auch schwindet und die Muslime gegen ihn, also gegen Hazrat Abu Bakr, argwöhnisch werden und dann jene Überzeugung, die sie von ihm hatten, zurücknehmen. Und so sollte nach dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die Tür zum Khalifat für Hazrat Abu Bakr komplett geschlossen werden. So wie während des Lebens vom Hazrat Khalifa Awwal Hazrat Muslim erklärt, so wie während des Lebens von Hazrat Khalifatul Awwal die Gruppe der Beramis immer wieder Einwände gegen mich erhob und durchgehend versuchte, mich schlecht zu machen. So war genau das der Grund dafür, dass Gott nach dem Erwähnen des Vorfalls über die falsche Anschuldigung von Hazrat Aisha auch das Khalifat behandelt hat. Im Hadith steht ausdrücklich, dass die Sahaba miteinander darüber sprachen und zu sagen pflegten, dass wenn es nach dem Rang des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, einen weiteren Rang gibt, dann ist es der Rang von Abu Bakr. Dann kommt in den Hadith vor, dass einmal eine Person zum heiligen Propheten kam und sagte: O Gesandter Allahs, sorgen Sie sich um dieses Bedürfnis von mir. Er antwortete: Nicht jetzt, aber komm wieder. Der Mann war ein Beduine und schließlich nicht vertraut mit den Prinzipien der Zivilisiertheit und Höflichkeit. So sagte er offen und direkt: Wenn ich wiederkommen werde und Sie dann bereits gestorben sind, was soll ich dann machen? Er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, antwortete: Wenn ich nicht mehr auf der Welt sein werde, dann gehe ich einfach zu Abu Bakr. Er wird sich um dein Bedürfnis kümmern. Genauso kommt in Hadith vor, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, einmal zu Hazrat Aisha gesagt hatte: O Aisha, ich hatte eigentlich von Hazrat Abu Bakr nach mir selbst zum
hatte eigentlich vor, Hazrat Abu Bakr nach mir selbst zum Nachfolger zu benennen. Jedoch weiß ich, dass Allah und die Gläubigen sich sowieso mit niemandem anderen außer ihm einverstanden sein werden. Deshalb werde ich kein Wort darüber verlieren. Kurzum, die Sahaba verstehen es auf natürliche Art und Weise, dass, wenn einer von ihnen nach dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein, auf ihm einen Rang besitzt, dann Hazrat Abu Bakr und nur er würdig ist, sein Khalif zu werden. Der Lebensabschnitt in Mekka war so beschaffen, dass damals nicht einmal die Frage nach einer Regierung in ihrer Einrichtung bestand, aber nach dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein, auf ihm Medina ankam, wurde eine Regierung etabliert und naturgemäß entstanden in den Herzen der Heuchler Fragen. Dadurch dessen, Friede und Segen Allah sein, auf ihm Ankunft in Medina, so manch ihrer Hoffnung vereitelt wurden. Abdullah bin Ubay bin Salul beabsichtigte damit, dass Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu in den Augen der Menschen gedemütigt wird und sein Verhältnis zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu Brüche geht. Dadurch würde es bei der Etablierung des Systems zu Verzögerungen kommen. Er selbst vermutete, dass es ansonsten andauernd sein wird. Dadurch wird ersichtlich, dass man wusste, dass es ganz bestimmt etabliert wird. Durch die Etablierung werden all seine Hoffnungen zunichte. Neben Abdullah bin Ubay bin Salul gab es auch weitere Personen, die den Wunsch hegten, nach dem Ableben des heiligen Propheten sallam den Thron zu besteigen. Der Heuchler sieht seinen Tod stets fern. Er spekuliert über den Tod der anderen. Aus diesem Grund sah Abdullah bin Ubay bin Salul seinen Tod weit entfernt und ahnte nicht, dass er noch zu Lebzeiten des heiligen Propheten sallam einen elenden Tod sterben würde. Achtung, da war ein Fehler. Er spekulierte, dass der heilige Prophet sallam sterben soll, damit er zum König der Araber wird. Jedoch sah er nun, dass die Frömmigkeit und Aufrichtigkeit von Hazrat Abu Bakr anhu unter den Muslimen respektiert wird. Wenn der heilige Prophet sallam nicht das Gebet leitet, soll an seiner Stelle Hazrat Abu Bakr anhu das Gebet leiten. Wenn Muslime nicht die Möglichkeit erhielten, den heiligen Propheten sallam nach einem Rechtsspruch zu fragen, so fragten sie Hazrat Abu Bakr Siddiq anhu. Als Abdullah bin Ubay bin Salul all dies sah, war er in Bezug auf seinem weit erhofften Königreich äußerst besorgt. Nun besichtigte er, dies in Ordnung zu bringen. Um dies zu schaffen und gleichzeitig die Ehre und den Respekt von Hazrat Bakr anhu in den Augen der Muslime zu erniedrigen, beschuldigte er Hazrat Aisha anha. Durch die Anschuldigung sollte der heilige Prophet sallam Hazrat Aisha anhu verabscheuen. Resultierend davon sollte der Respekt, den Hazrat Abu Bakr Siddiq anhu in den Augen des heiligen Propheten sallam und der Muslime genoss, gemindert werden. Damit würde er keinerlei Möglichkeit mehr haben, zu ihrem Kalif Nachfolger zu werden. Diese Sache beschreibt Allah im heiligen Koran. Diejenigen, welche die große Lüge vorbrachten, sind eine Gruppe unter euch. Es ist somit eine Gruppe unter den Muslimen. Aber Allah sagt weiter, glaubt nicht, diese Anschuldigung sei ein Übel für euch. Im Gegenteil, es ist euch zum Guten und Fortschritt. Auch in Bezug auf das Khilafat präsentiert Allah diesen Grundsatz und setzt euch in Kenntnis, dass die Heuchler noch so sehr sie angreifen mögen, sie werden verlieren und wir werden das Khilafat etablieren. Das Khilafat ist ein elementarer Bestandteil des Prophetentums und ein Mittel, um das göttliche Licht zu wahren. Hazrat Muslim Maud anhu sagt, schaut, wie von Anfang bis Ende der Surah Al-Nur eine Thematik behandelt wurde. Zuerst wurde eine Anschuldigung erwähnt, die gegen Hazrat Aisha anhu war. Der eigentliche Hintergrund dieser Anschuldigung war, dass dadurch Hazrat Abu Bakr Siddiq anhu gedemütigt wird und sein Verhältnis zum heiligen Propheten sallam Schaden erleidet. Dadurch soll er auch in den Augen der Muslime an Respekt verlieren
und nach dem Ableben des heiligen Propheten Muhammad sallam nicht mehr zu ihrem Nachfolger werden. Abdullah bin Ubay bin Salul war sich nämlich sicher, dass die Muslime nach dem Ableben des heiligen Propheten Muhammad sallam ihr Antlitz auf Hazrat Abu Bakr Siddiq richten werden. Und sollte durch Hazrat Abu Bakr Siddiq das Khilafat etabliert werden, so würden sich die Träume der Herrschaft von Abdullah bin Ubay bin Salul nicht erfüllen. Das Leben in Mekka war so, dass ihm gar nicht die Frage für die Regierung und ihre Vorkehrungen aufkam. Aber in Medina nach der Ankunft des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, etablierte sich eine Regierung. Und natürlicherweise stellte sich auch unter den Heuchlern diese Frage, weil wegen der Ankunft von ihm in Medina viele ihrer Erwartungen geplatzt sind. Als Abdullah bin Ubay bin Salul das gesehen hat, dass die ganzen Möglichkeiten seiner Herrschaft davonschwinden, wurde er sehr wütend. Er hat sich zwar den Muslimen angeschlossen, aber hat immer im Islam Unfrieden stiften wollen. Und weil er jetzt nichts anderes machen konnte und aus diesem Grund weil in seinem Herzen ein Wunsch entstehen könnte, dann wäre es, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen Allah sein auf ihm, stirbt und ich zum König von Medina werde. Aber als unter den Muslimen das Königreich etabliert wurde und sie ein neues System gesehen haben, haben sie angefangen, den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, verschiedene Fragen zu stellen. Das, was die Vorgehensweise der islamischen Regierung ist, was die Verfasser des Islams nach ihnen sein wird und was die Muslime diesbezüglich machen sollten. Als Abdullah bin Ubay bin Salul diese Verfassung sah, bekam er Angst, dass jetzt die Regierung den Islam in solcher Art etabliert wird, indem er keinen Anteil davon haben wird. Das heißt, dass Abdullah keinen Anteil davon haben wird. Er wollte diese Verfassung ändern und als er sich dafür Gedanken machte, sah er, dass wenn die islamische Regierung jemanden nach islamischen Prinzipien etablieren kann, dann ist es Abu Bakr. Und nach dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die Blicke der Muslime auf ihn sind, das heißt auf Hazrat Abu Bakr, und sie achten ihn unter den anderen als den ehrwürdigsten. Schließlich hat er sein Wohl darin gesehen, diese zu diskreditieren und Hazrat Abu Bakr von den Augen der Menschen fallen lässt. Selbst vor den Augen des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Und die Möglichkeit, um diese schlechte Absicht zu erfüllen, hat er in das Zurückbleiben von Hazrat Aisha radiallahu anha in einem Krieg gefunden. Und dieser Verdammte hat sie auf eine dreckige Art beschuldigt, was im heiligen Koran angedeutet wurde. Und in Ahadith findet man die Erläuterung darüber. Abdullah bin Ubay bin Salul wollte damit, dass auf die Weise Hazrat Abu Bakr auch in den Augen derer an Wert verliert. Aus diesem Grunde hat Allah nach der Erwähnung dieses Vorurteils sofort das Khalifat erwähnt und gesagt, dass das Khalifat kein Königtum ist, sondern ein Mittel, um das Licht Allahs aufrechtzuerhalten. Deswegen hat Allah dessen Etablierung für sich behalten. Die Vergeudung dessen ist die Vergeudung vom Licht des Prophetentums und vom Licht der Göttlichkeit. Er wird dieses Licht gewiss festigen und nach dem Prophetentum kein Königtum entstehen lassen. Er wird, wenn er will, zum Khalifen ernennen, wen er will zum Khalifen ernennen und verspricht, dass er nicht einen unter den Muslimen, sondern mehrere zu Khalifen ernennen wird und das Zeitalter des Lichts damit verlängern wird. Diese Inhalte ähneln den Worten des ersten Khalifen radiallahu anhu, wie er zu sagen pflegte: Das Khalifat ist kein Sprudelwasser aus dem Kiosk vom Kaiser, dass jeder, der möchte, es trinke. Ebenso sagte er: Wenn ihr etwas unterstellen wollt, dann tut es. Ihr könnt weder das Khalifat beseitigen, noch Abu Bakr das Khalifat wegnehmen, weil Khilafat ist ein Licht. Dieses Licht ist ein Mittel der Offenbarung Gottes. Wie kann der Mensch dies durch seine Machenschaften beseitigen? Ebenso lässt sich das Licht des Khilafats auch in einigen weiteren Häusern finden und kein Mensch kann durch seine Machenschaften und Listen die Offenbarung des Lichtes aufhalten. Wie dem auch sei, er, radiallahu anhu, hielt hierbei eine Ansprache über das Khilafat. Durch diese wurde der Rang des Khilafat in den Augen des heiligen Propheten, Frieden und Segen Allah sein auf ihm, und durch die praktische Bestätigung seines Gottes bewiesen. Das Khalifentum hatte gemäß der Prophezeiung des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sofort nach dem Propheten zu bestehen und es bestand, wenn danach ein Königtum zustande kam, so ist es eine spätere Angelegenheit. Und dann hat sich gemäß dem Versprechen durch den verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, das System wieder etabliert.
Über die Demütigung und Bescheidenheit von Hazrat Abu Bakr anhu heißt es, Hazrat Sa'id bin Musayyib überliefert, dass einst der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, mit einigen seiner Gefährten in einer Versammlung saß, worauf eine Person mit Hazrat Abu Bakr anhu zu streiten begann und ihn verletzte. Hazrat Abu Bakr anhu blieb daraufhin ruhig. Er verletzte ihn ein zweites Mal, woraufhin Hazrat Abu Bakr anhu erneut ruhig blieb. Er fügte ein drittes Mal Leid zu. Hazrat Abu Bakr anhu rächte sich. Als Hazrat Abu Bakr anhu sich rächte, stand der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm auf. Hazrat Abu Bakr anhu fragte, O Prophet Allahs, seid ihr etwa mit mir unzufrieden? Daraufhin sagte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ein Engel stieg vom Himmel herab, der verleugnete, was die Person dir gegenüber sagte. Nachdem du dich gerächt hast, kam Satan. Und ich bin nicht einer, der in der Versammlung sitzt, bei der Satan herbeigekommen ist. Dann sagte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, O Abu Bakr, 3 Dinge stehen jedem zurecht. Wenn jemandem bezüglich einer Sache Unrecht getan wird und wenn er nur um Allah, den erhabenen Willen nach sich zeigt, so verleiht ihm Allah aus seiner Fülle Ehre. Derjenige, der eine Gabe in den Weg leitet, mit der er Kräftigung der Verwandtschaftsbande bezweckt, dem erhört Allah mittels dessen in der Fülle seines Guts. Die dritte Sache lautet, dass Allah jene Person, die die Pforte des Bettelns öffnet, mit der Absicht, ihr Vermögen zu maximieren, in Engpass und Bedürftigkeit steigert. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagte über die vorzüglichen Eigenschaften Hazrat Abu Bakr anhu folgendes. Er war eine Person, die vollkommene Erkenntnis besaß, ein Kenner Gottes war, sehr langmütig war und ein sehr gnädiges Wesen besaß. Er verbrachte sein Leben im Zustand der Demut und Armut. Er war sehr vergebend und allverzeihend. Er war eine Verkörperung von Barmherzigkeit und Gnade. Er war durch das Licht seiner Stirn erkennbar. Er hatte eine tiefe Verbindung zum heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Seine Seele war verbunden mit der Seele des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Das Licht, das seinen Meister und geliebten Gottes umhüllt hat, das gleiche Licht hat auch ihn umhüllt. Er war unter den feinen Schatten des Lichtes des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und seinen großen Segen verborgen. Er überragte über alle Menschen im Verständnis des heiligen Koran und in der Liebe zum heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, dem Meister aller Propheten, dem Stolz der ganzen Menschheit. Als ihm das Leben im Jenseits und göttliche Geheimnisse offenbart wurden, brach er alle weltlichen Kontakte ab und sagte sich von allen körperlichen Abhängigkeiten los und färbte sich selbst in der Farbe seines geliebten Gottes und legte alle Wünsche für das einzige Wesen Gottes nieder. Sein Wesen wurde von allen körperlichen Schmutz gereinigt. Er wurde in der Farbe des Wahren und Einzigen gefärbt und verlor sich in dem Mantel des Herrn der Welten. Als sich die wahre göttliche Liebe in seinen Adern und den extremen Tiefen seines Herzens und allen Zellen seines Wesens einnistete und sein Segen in seinen Taten und Worten und Fragen und Sitzungen offenbar wurde er unter den Namen Siddiq gerufen. Ihm wurde vom Hofe Gottes, den besten Wohltäter aller Wohltäter, reichlich neues und tiefgründiges Wissen gegeben. Die Wahrheitsliebe war sein festes Instrument und seine natürliche Besonderheit. Die Zeichen und Segen eben dieser Wahrheitsliebe wurde in ihm und in allen Aussagen, Taten und Bewegungen und Ruhephasen und Sinnen offenbar. Er wurde durch den Herrn der Himmel und Welten in das Volk der Segenreichen aufgenommen. Es war ein zusammengefasstes Exemplar des Buches des Prophetentums. Er war der Imam der Arabe Fasila und jungen Männern. Er war von den Menschen, die ein prophetenhaftes Gemüt besaßen und auserkorene Menschen waren. Dann sagt der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, erachte unsere Aussage weder als eine Übertreibung, noch als Folge einer milden Haltung und Gleichgültigkeit, noch sollst du ihn als jemanden erachten, der aus der Quelle der Liebe entspringt. Vielmehr ist das die Wahrheit, die aus dem Hofe Gottes offenbart wurde. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagt,
dass der Rang, die ganze Wertschätzung, die Eigenschaften und Besonderheiten, die er soeben über Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu geschildert hat, ihm von Gott direkt offenbart worden sind. Der verheißene Messias sagt, Friede sei auf ihm, die Tränke von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu war der feste Glaube an den Herren der Herren und minderer Fokus auf Mittel. Er war in allen Bräuchen für uns als der Schatten unseres Meisters, dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Er hatte eine ewige Verbindung zum Besten der Geschöpfe, dem Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Das war auch der Grund, dass er aus dem Segen des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, in einem einzigen Augenblick all jenes erlangte, das andere Menschen nach langer Zeit in fernen Ländern nicht erlangen konnten. Mitgliedschaft unter den 14 Gefährten des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Diesbezüglich heißt es, dass Hazrat Ali bin Abu Talib überliefert, dass der heilige Prophet sagte, gewiss wurden jedem Propheten 7 Gefährten gegeben. Und er hat gesagt, nur Gefährten gesagt, oder er hat gesagt, er hat nur Gefährten gesagt, und mir wurden 14 gegeben. Wir fragten, wer diese seien. Er antwortete, du und deine beiden Söhne, Hazrat Jafar und Hazrat Hamza und Hazrat Abu Bakr, Hazrat Ali, seine 2 Söhne, Hazrat Jafar, Hazrat Hamza, Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Musab bin Umar, Hazrat Bilal, Hazrat Suleiman, Hazrat Amr, Hazrat Migdad, Hazrat Huzaifa, Hazrat Abdullah bin Masud. Hazrat Abu Bakr Siddiq wurde auch die Führung zum Hajj übergeben von dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Darüber heißt es, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, im 9. Jahr der Hijra Hazrat Abu Bakr Siddiq zum Führer der Karawane ernannt hatte und ihn nach Mekka entsandt. Als der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, aus Tabuk zurückkehrte, so hatte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, beabsichtigt, die Pilgerfahrt zu unternehmen. Dann wurde ihm gegenüber erwähnt, dass die Ungläubigen gemeinsam mit den anderen die Pilgerfahrt vollziehen und dazu Worte des Unglaubens sprechen. Und sie umrunden die Kaaba mit entblößtem Zustand. So hatte dann der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sein Vorhaben, dieses Jahr das Hajj zu vollziehen, ruhen lassen und Hazrat Abu Bakr zum Führer der Hajj ernannt und losgeschickt. Hazrat Abu Bakr Siddiq ging mit 300 Gefährten nach Medina los und der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sandte mit ihm 20 Opfertiere, um deren Hals der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, selber als ein Merkmal der Opferung Halsketten umgelegt hatte und Markierungen gesetzt hat. Hazrat Abu Bakr nahm mit sich selber 5 Opfertiere mit. In den Überlieferungen heißt es, dass Hazrat Ali die ersten Verse der Surah Al-Tawbah auf dieser Pilgerfahrt verkündet. Die Einzelheiten darüber habe ich bereits in der Erzählung von Hazrat Abu Bakr und Hazrat Ali zuvor erwähnt. Trotzdem werde ich diese hier ein wenig kurz fassen. Als die Surah Al-Tawbah auf den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, herabgesandt wurde, so hat er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, Hazrat Abu Bakr bereits als Führer der Karawane entsandt. Es wurde dem Propheten Allahs gesagt, O Prophet Allahs, wenn Sie diese Sure zu Hazrat Abu Bakr entsenden, damit er diese dort verließ, so hat dann der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm gesagt, kein anderer außer aus meiner Familie darf die Pflicht erfüllen. Dann hat er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, Hazrat Ali gerufen und ihm gesagt, dass das, was zu Beginn der Surah Tawbah erwähnt wurde, so nehme dies mit. Am Tage der Opferung, wenn die Menschen sich in Medina versammelt haben, dann verkünde unter ihnen, dass kein Ungläubiger in das Paradies eintreten wird. Und nach diesem Jahr wird es keinem Ungläubigen erlaubt sein, das Hajj zu vollziehen. Und keinem wird es erlaubt sein, das Haus Allahs im entblößten Zustand zu umrunden. Und mit wem der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, einen Vertrag abgeschlossen hat, so wird die Dauer des Vertrages erfüllt werden. Hazrat Ali ist mit dem Gebot losgezogen. Unterwegs kam er mit Hazrat Abu Bakr Siddiq zusammen. Als Hazrat Abu Bakr Hazrat Ali unterwegs gesehen hatte, so sagte er, sind Sie mein Führer oder werden Sie mir untergeordnet sein? Das fragte Hazrat Abu Bakr Hazrat Ali. Hazrat Ali sagte unter ihnen, danach hatten sich beide auf den Weg gemacht. Ich werde zwar unter Hazrat Abu Bakr sein, aber die Verse werde ich verlesen. So hat Hazrat Abu Bakr die Aufgabe von der Pilgerfahrt überwacht
Und in jenem Jahr haben die Araber an demselben Ort gerastet, wo sie es auch in der Zeit der Unwissenheit taten. Als der Tag der Opferung kam, so ist dann Hazrat Ali aufgestanden und er hat gemäß der Anweisung des heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm unter den Leuten verkündet, wozu der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm ihn befohlen hatte. Wie ich schon bereits sagte, habe ich die Einzelheiten davor schon zuvor erwähnt. Diese Erwähnung wird auch in Zukunft weitergeführt werden. Von Hazrat Abu Bakr wird die Erwähnung noch weitergeführt. Nun möchte ich einige verstorbenen Personen erwähnen. Zuerst ist der Herr Muhammad Daud Muzaffar Sahib Murabi Silsila. Er war Murabi Silsila hier in England. Er war in den Rakim Press, Sohn von Muhammad Chaudhry Yusuf Sahib. Am 16. November ist er verstorben im Alter von 48 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sein Janaza ist in Anwesenheit. Inshallah werde ich nach dem Jumma Namaz das Janaza-Gebet verrichten. In 1998 hat er an der Jamia Ahmadiyya Rabwa seinen Abschluss gemacht. Dann hat er als Murabi Silsila in verschiedenen Orten gearbeitet. Dann kam er 2001 nach England. Hier wurde er in der Rakim Press Islamabad eingestellt. Er diente mit sehr viel Freude. Er hat eine sehr tiefe Bindung zur Khilafat. Während seines Aufenthalts in Islamabad war er eine Zeit lang der Vorsitzende der Gemeinde Islamabad. Er hatte auch die Chance, Umrah zu machen. Der Verstorbene war auch Musi. In seinem Hause sind neben seinen Eltern und Ehefrau auch noch 3 Söhne und eine Tochter. Sein Vater, Herr Chaudhry Yusuf, berichtet: Als ich Daud dazu ermunterte, Murabi zu werden, stimmte er meinen Wunsch vollständig zu. Manche haben ihm auch gesagt, dass er anstatt Murabi zu werden, sich bemühen sollte, weltliches Wissen zu erlangen. Denn damit würde er eine bessere Arbeit finden und die finanzielle Lage seines Hauses so zu verbessern. Aber Herr Daud schenkte diesen Ratschlägen kein Gehör. Von der Zeit in der Jamia bis zum Zeitpunkt, als er Murabi wurde, und bis zu seinem Tod erfüllte er mit vollster Loyalität sein Waqf. Er war ein sehr gehorsamer Sohn. Sein Vater sagt, er hat stets auf mich gehört und mich nie abgelehnt. Er versuchte stets, mich glücklich zu machen. Trotz finanzieller Probleme hat er nie darüber nachgedacht, sich von seinem Waqf abzuwenden. Während seiner Ausbildung in der Jamia Ahmadiyya hat er aufgrund der finanziellen Probleme sein Fahrrad mal einen Platten gehabt. Wenn sein Fahrrad mal einen Platten hatte, nicht genug Geld, um dieses zu reparieren. Er pumpte Luft von zu Hause und fuhr zur Jamia und auf dem Weg zurück machte er dasselbe. Er beschwerte sich nie, er war ein Murabi, der die Treue zum Khalifen und dessen Wunsch verstand. Seine Ehefrau Mubaraka Saiba sagte, 22 Jahre haben wir gemeinsam verbracht. Ich erlebte ihn als sanftmütig, fleißig, jemand mit einem starken Glauben an Allah und jemanden, der jedem ohne Grenzen half. Im Leben gab es viele solcher Situationen, bei denen manche Dinge offensichtlich unmöglich schienen. So sagte ich, wie soll das gehen? Und er sagte, vertraue auf Allah, alles wird gut werden. Und durch die Gnade Allahs geschah es dann so. Er riet den Kindern immer dazu, dass sie zu einem Gutmenschen werden sollten. Niemals sollten sie Grund zu Leid für jemanden werden. Sie sagt, er setzte sich mit den Kindern zusammen und erwähnte oft, alles, was ich heute bin, ist wegen der Verbindung zur Khilafat und wegen der Jamaat. Möge Allah mich dazu befähigen, dass ich mein Waqf richtig erfüllen kann. Dies war immer sein Wunsch gewesen. Seine ältere Tochter Darmana Saiba sagt, er verlangte nur eine Sache von uns, nämlich, dass wir gute Ahmadi-Muslime werden und dass wir auf das Wohl der Menschen um uns herum achten. Niemals sollte jemand wegen uns leiden. Der ältere Sohn Rohan sagt, mein Vater war immer um unsere spirituelle Erziehung besorgt. Wann auch immer wir eine Frage stellten, versuchte er, weil er ein Murabi war, immer im Lichte des heiligen Korans und aus islamischer Sichtweise zu antworten. Der jüngere Sohn Fawad Daud, er ist 15 Jahre alt, sagt, in den letzten Tagen, als er krank war, er hatte Krebs und in den letzten Tagen hat es sich stark verschlimmert, er sagte zu mir in den letzten Tagen, ich wollte dich ein schönes Leben verbringen sehen, doch der Wille meines Gottes ist etwas anderes und ich bin mit seinem Willen zufrieden. Wie auch immer, er riet den Kindern immer zur Wohltätigkeit, Verbundenheit zur Jamaat, Verbundenheit zur Khilafat. Möge Allah, der Allmächtige,
sie dazu befähigen, seine Ratschläge zu befolgen und möge auch seine Gebete für sie erhören. Eine Sache schreiben fast alle seiner Bekannten und Murabian, dass er Herr eines sehr fröhlichen und geselligen, Herzen für sich gewinnenden und von allen gemochten Charakters war. Jedoch mochte ihn und seinen Beruf war er in Computern und Kunstbearbeitung spezialisiert. Er war zwar Murabi, hatte aber auch technische Begabung. Er war auch ein guter Editor und hat viel bei der Rakim Press gearbeitet. Er hatte viele Gelegenheiten, seine Talente einzusetzen. Die Arbeit für die Jamaat sah er immer als Segen Gottes und eine Glückseligkeit. Ein Verwandter schrieb auch, er kam anderen Menschen unmerklich zu Hilfe. Er half Bedürftigen und Verwandten im Stillen auch finanziell aus. Möge Allah ihm mit Vergebung und Gnade begegnen, seinen Kindern Geduld und Stärke schenken und ihnen die Kraft geben, seine Wohltaten fortzuführen. Möge er auch seinen Eltern Geduld und Stärke schenken. Von der nächsten Erwähnung, es wird 2 Totengebete geben in Abwesenheit. Die erste Erwähnung von Ruqayya Shamim Bushra Saiba, Ehefrau des verstorbenen, geehrten Herrn Karam Lake, dem Missionar Spaniens. Sie ist in den letzten Tagen verstorben. Sie wurde 1932 von Gott kommen wir und zu ihm kehren wir ein. Sie wurde 1932 in Qadian geboren und war durch Gottes Segen auch Musia. Sie diente viele Jahre als Vorsitzende der Lajna Imaila Spaniens. Sie hatte 3 Söhne und 3 Töchter. Ihr Enkel Ataul Munir Tariq ist Waqf-e-Nau und Waqf-e-Zindagi und für das Spanisch-Desk verantwortlich. Ihre Enkelin ist Ehefrau eines Missionars der Gemeinde. Beide Söhne sind für den Glauben tätig, wobei der ältere stellvertretender Amir ist. Ruqayya Saibas Großvater väterlicherseits Maulvi Fakhruddin Saib und Großmutter Sahib Bibi Sahiba war ursprünglich aus Behra. Nachdem sie zu Zeiten des weißen Messias, Friede sei auf ihm, das Bett ablegten, zogen sie nach Qadian. Ihr Großvater mütterlicherseits war Bai Abdurrahim Saib, der aus Ajmer kam und früher dem Sikh-Glauben angehörte. Dann legte er das Bett auf der Hand des weißen Messias, Friede sei auf ihm, ab und kam für die Lehre nach Qadian. So waren beide ihrer Familie mütterlich und väterlich aus den Gefährten des weißen Messias, Friede sei auf ihm. Über Ruqayya Begum Saiba schreibt ihr Sohn, sie hatte eine Bindung zu Dawatul Amir und hatte es mehrfach gelesen und sagte, dass sie durch das Lesen Antworten auf ihre Zweifel bekam. Mit 12 Jahren war das Gebet bereits ihre Herzensangelegenheit. Sie flehte zu Gott, er möge sie auf dem Pfad vom Glauben und dem geraden Wege führen. Sie achtete stark auf ihr Parda. In dieser Hinsicht war sie ein Vorbild für andere Frauen der Gemeinde. Sie hatte Mitleid mit Kranken, Bedürftigen und war immer bereit, auf jede mögliche Weise zu helfen. In der anfänglichen Periode, als sie nach Spanien kam, musste sie sich mit Maulana Saib vielen Problemen stellen. Oft hat die Polizei ihn wegen Tabligh-Arbeiten festgenommen und ihr Haus durchsucht. Die Polizei suchte nach Beweisen für Tabligh-Aktivitäten. Aber genauso wie ihr Ehemann hatte sie den festen Glauben, dass Allah ihnen letztendlich helfen wird und alle Probleme beseitigen wird. Als Hazrat Khalifatul Masih II. Maulana Sahib beauftragte in Cordoba, einen geeigneten Ort für den Moscheebau zu finden, half sie auch in dieser Gelegenheit, schreibt ihr Sohn. Als der Bau der Bashadat-Moschee anfing, reiste sie fast täglich mit ihrem Ehemann mit dem Bus und öffentlichen Verkehrsmitteln aus Cordoba zum Bau der Moschee, um diese zu beaufsichtigen. Sie hatte die Übersicht über alle Ausgaben. Sie arbeitete als Buchführerin während des Baus der Moschee. Fazl Qamar, ihr Sohn, berichtet, dass sie den Rat von Hazrat Muslim Maud Anhu immer vor Augen behielt. Er riet ihr, halten Sie sich Ihre Aufgabe vor Ihren Augen und beraten Sie immer mit Ihrem Ehemann. Sie gehen in ein Land,
indem sie ihren Mann nicht faul werden lassen dürfen, sondern noch fleißiger werden machen müssen. Nach dem Tod wird es sehr viel Zeit geben, um zusammen zu sein. Unter Berücksichtigung dieser Grundlage sollten Sie diese Zeit besonders produktiv gestalten. Sie hielt sich an diese Ratschläge. In jeder Situation berücksichtigte sie Gottes Wohlgefallen und handelte mit Geduld und Courage. Die anfänglichen Tage waren sehr schwer, aber sie hielt auch diese Tage mutig aus. Sie bevorzugte den Glauben immer vor dem Weltlichen. Während sie den Ratschlägen von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu befolgte, setzte sie in einem europäischen Land ein muslimisches Beispiel, in dem sogar das Erwähnen des Wortes Islam als Verbrechen galt. Sie spielte eine wesentliche Rolle in der Verbreitung der Botschaft der Ahmadiyya in Spanien. Möge Allah gütig und barmherzig mit ihr umgehen, möge Allah der Gnädige ihren Rang erhöhen und auch ihre Kinder dazu befähigen, ihre Wohltaten fortzuführen. Amin. Als drittes wird Tahira Hanif Saiba erwähnt, die Tochter von Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib war und die Ehefrau von Mirza Hanif Ahmad Saib, der Sohn von Hazrat Khalifatul Masih II. Radhiyallahu anhu war. Sie verstarb in den vergangenen Tagen. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Mit der Gnade Allahs war sie Musia. Wie ich bereits gesagt habe, war sie die Schwiegertochter von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu und auch meine Tante. 1936 wurde sie in Qadian geboren. Ihr Vater war Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib. Wie ich bereits sagte, hat er auch eine Erläuterung über Bukhari von mehreren Bändern geschrieben. Er war sehr gelehrt. Er lebte auch in den arabischen Ländern. Die Name ihrer Mutter, der Mutter von Frau Tahira Begum, war Sayyida Siara Hakam Saiba. Sie kam aus dem Damaskus. Sie war Araberin. Durch ihren Großvater väterlicherseits, Dr. Sayyid Abdus-Sittar Shah Sahib radhiyallahu anhu, wurde in ihrer Familie der Grundstein der Ahmadiyyat gelegt. Dieser trat 1901 in das Bett des weißen Messias Friede sei auf ihm ein und hierfür hatte Allah der Gnädige die gesamte Verwandtschaft auf solche Weise recht geleitet, dass er Kinder und Erwachsene durch Träume recht leitete und ihren Glauben stärkte. Hazrat Dr. Sayyid Abdus-Sittar Shah Sahib radhiyallahu anhu war des 4. Khalifen Rahimahullah Großvater mütterlicherseits. So war sie die Tochter seines Rahimahullah Onkels mütterlicherseits. Die ehrenwerte Tahira Saiba diente von 1972 bis 1990 bei der Lajna Imamia Rabwa als Sekretärin Islau Irshad. Dann verbrachte sie auch in Sierra Leone mit ihrem waqf-sindigen Ehemann einige Jahre. Allah der Allmächtige segnete sie mit 3 Töchtern und einem Sohn. Ihre älteste Tochter Abdul Momin sagt, dass wir unsere Mutter immer neben den 5 Pflichtgebeten kontinuierlich mit dem Namaz-e-Tajjud, Fasten und der Rezitation des heiligen Koran beschäftigt gesehen haben. Sie verrichtete sogar das Salatul Ishraq und so weiter. Nie haben wir sie von einer Routine abweichen sehen. Sie machte alles mit Liebe und Hingabe. Auch ihre Gottesanbetung war voller Liebe und Hingabe. Sie sagt, ich war sehr verwundert darüber, wie sie neben all diesem die restlichen weltlichen Aufgaben erfüllte, die Rechte der Schwiegerfamilie, der Nachbarn, sich um meinen Vater kümmern, die Sorge um unser aller Ernährung, Gastfreundschaft, an der sie große Freude hatte, die Liebe zur Gemeinde und die Khalifen, die sie in ihrem Leben erlebte, zu denen sie eine Beziehung großer Loyalität hatte und sie war dem Khalifat treu. Sie sorgte sich stets um ihr Wasiert, das Testament. Sie wies an, dem Khalif der Zeit Briefe zu schreiben und sie pflegte zu sagen, dass das Briefschreiben beruhigt. Auch mir schrieb sie sehr regelmäßig Briefe. Ja, sogar nach jeder Freitagsansprache kam oftmals ihr Brief, in dem auch verschiedene Erläuterungen waren. Manche Dinge, die gefielen, die sie erwähnte, sie darin extra. Nie sagte sie etwas Bemängelnswertes. Stattdessen, wenn mal etwas vorfiel, in dem wir involviert waren, sagte sie, dass man sich nicht an Kritikpunkten beteiligen soll. Sie haben immer nur Schaden durch diese Dinge gesehen, nie Nutzen. Wie ich bereits
gesagt habe, hatte sie eine starke Bindung zu Khilafat. Sie half Armen sehr viel. Ein Herr Achtersaib schreibt, dass sein Vater sie und seine Mutter verlassen hatte. Sie nahm uns in unserem Haus auf und kümmerte sich um uns wie um ihre eigenen Kinder. Sie kümmerte sich um unsere Ernährung, Kleidung, Bildung und nie ließ sie uns das anfühlen. Möge Allah, der Allmächtige, ihr immer vergeben und gnädig sein. Ihr einen Platz in den Füßen der अल्लाह ताला उनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, हमेशा बुज़ुर्गों के कदमों में जगह दे और इनके बच्चों को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر